D'Sutra witteret Gfahr. Lilifee, mir müend tauche. De Chrissi isch in grosser Not. D'Lilifee klammert sich mutig an den Schildkrottenpanzer und wird von der Sutra zum Meeresgrund abezogen. Verblüfft beobachtet Clara, Cindy und Bruno, wie sie ohne ein Wort im Wasser verschwindet. Lilifee und Sutra folgen den Delfinen zum Meeresboden. Und dann sehen sie, was passiert ist. Der Chrissy hat sich in einem alten Fischernetz verfangen und kann nicht mehr an die Wasseroberfläche, um Luft zu holen. Verzweifelt versucht Lilifee, den Chrissy zu befreien. Alles muss sehr schnell gehen, aber das Netz ist zu dick und zu fest. Blitzschnell reißt die kleine Prinzessin ihre Krone vom Kopf. Mit ihren scharfen Spitzen ritzt sie das Netz auf. Im Nu ist der Chrissy befreit. Die Lilifee und der Chrissy ringen nach Luft, wo sie endlich auftaucht sind. Das ist aber knapp gsi, brustet die kleine Fee und umarmt den Chrissy. Der Delfin fiebt. Frrr, du hast mir das Leben gerettet.